Das kommt hier hin. Und ich habe ein bisschen Trockenzeit in der Hose, ich kann das Ding halt nicht. Das zündet schon los da unten. Ja, aber will ich das sagen? Nicht bloß löschen, auch eins in Facher kennen. Ihr Feuerwehrler, nicht bloß löschen, auch eins in Facher kennen. Brennt doch, oder? Brennt, ja. Politik, Seehofer-Brände. Ja, der Zug kommt zu spät. Welcher ist der Zug? Dann nimmst du den dritte. Ach so. Wolfgang, Auch noch. Viel Holz. Oh. So, das brennt jetzt mal soweit. Und das muss noch abfackelt werden dahinter. Da kann ich ganz klar sagen, Sie dürfen ruhig recherchieren. Wir müssen bloß noch aufpassen, halt.